أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache wurde die Erzählung der Abtrünnigen und Heuchler im Zusammenhang mit Yamama und Musalma Kazab und seinen Unterstützern abgeschlossen. Es läuft gerade die Erzählung über die Abtrünnigen in der Ära von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu, die zur Waffe griffen. Wie ich es bereits zuvor erwähnt habe, waren es mehrere Expeditionen. Die erste Expedition wurde bereits erwähnt. Sie war sehr lang. Bei 2 oder 3 der restlichen 10 Expeditionen heißt es, dass sie von Hazrat Huzaifa radiallahu anhu und Hazrat Arfaja radiallahu anhu gegen die abtrünnigen Rebellen von Oman durchgeführt wurden. Oman ist eine Stadt Jemens in der Nähe von Bahrain. Oman befindet sich zwischen Khalij Fars, auch Persischer Golf genannt, und Bahr al-Arab. Zur damaligen Zeit gehörten auch die heutigen östlichen Gegenden der Vereinigten Emirate dazu. In diesem Ort lebten götzendienerische Stämme, Assad und weitere Stämme von Magiern. Maskat und Mohaj und Dabar waren die Küstenstädte von dort. Zu Zeiten des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, befand sich Oman unter iranischer Herrschaft. Dort war eine Person namens Jafar als Statthalter zuständig. In diesem Ort war der Zoroastrismus verbreitet. Im Jahre 8 nach Hijra schickte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, die Gefährten Hazrat Abu Zayd Ansar und Hazrat Amr bin As zum Zwecke der Verbreitung der Botschaft des Islam zu 2 Brüdern, Jafar und Juluhide und Abad bin Juluhide, mit einem Brief. Der Inhalt dieses Briefes war folgender: Im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen. Dieser Brief stammt von Mohammed, dem Mann Gottes und seinen Gesandten, adressiert an Jafar und Abad, Pisran, Juluhunde. Friede sei mit dem, der Rechtleitung folgt. Ich lade euch dazu ein, den Islam anzunehmen. Nehmt den Islam an, so werdet ihr in Sicherheit sein. Ich bin der Gesandte Gottes und wurde für die ganze Welt entsandt, damit ich jeden Menschen warnen kann, der lebt, und die Ungläubigen mit vollkommener Argumentation konfrontiere. Wenn ihr den Islam akzeptiert, werde ich euch gesetzmäßig Gouverneur bleiben lassen. Wenn ihr aber ablehnt, den Islam anzunehmen, wird euch eure Herrschaft entrissen. Gemäß einer
einiger Überlieferungen akzeptierten die Brüder den Islam. Nach einer langen Diskussion von mehreren Tagen. Laut einer Überlieferung sagt Jafar, der Zuständige von Oman: Ich habe kein Problem, den Islam anzunehmen, aber ich habe die Befürchtung, dass mein Volk mir gegenüber ungehorsam wird, wenn ich von hier die Zakatsteuer eintreibe und nach Medina schicke. Daraufhin antwortete Ammar bin As, dass die Zakatsumme, die von diesem Ort gesammelt wird, für die Mittellosen dieses Ortes ausgegeben wird. Demnach akzeptierte er den Islam. Hazrat Amr lebte hier 2 Jahre lang und verkündete den Menschen die Botschaft des Islam. Durch seine erfolgreichen Tabligh-Unternehmungen nahm die Mehrheit dieses Ortes den Islam an. Als der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm verstarb und sich an allen Seiten Arabiens Rebellion und Apostasie verbreitete, ließ Hazrat Abu Bakr anhu den Gefährten Ammar bin As von Oman nach Medina rufen. Auf der anderen Seite trat nach dem Ableben des heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm in derselben Gegend Laqid bin Malik Azadi, dessen Beiname auch Dudaj war, auf. In der Zeit der Unwissenheit wurde er als ebenwürdige Person zum Herrscher von Oman, Julunde, erachtet. Julunde war der Beiname der Könige von Oman. Nun, er hat den Anspruch auf Prophetentum erhoben und die Unwissenden von Oman haben ihm gefolgt. Er hat Oman besetzt und Jafar und sein Bruder Abbad mussten in den Bergen Schutz suchen. Jafar hat Hazrat Abu Bakr anhu von dieser gesamten Situation in Kenntnis gesetzt und bat um Hilfe. Hazrat Abu Bakr anhu sandte 2 Amir. Einer war Hufeza bin Mihsan, Ghalafani Himeri, der nach oben geschickt wurde. Der zweite war Arfaja bin Harsama Barki Azadi nach Marra. Er gab beiden die Anweisung, dass sie zusammen die Reise antreten sollen und das Gefecht in Oman beginnen sollen. Marra war der Name eines Stammes in Jemen. Marra. Er gab die Anweisung, dass, wenn es zum Krieg in Oman kommt, dann wird Huzaifa der General sein und wenn es in Marra zum Kampf kommt, dann wird er als Soldat seine Verpflichtungen wahrnehmen. Die Vorstellung von Hazrat Huzaifa und Hazrat Ar-Jafar ist folgendermaßen. In Tariq-e-Tabari wird der Name von Huzaifa als Huzaifa bin Mihsan Ghalfani beschrieben. In den Büchern über die Gefährten wird sein Name als Huzaifa Galani beschrieben. Er blieb der Zuständige für Oman bis zum Tod von Hazrat Abu Bakr anhu. In den Büchern der Gefährten wird der vollständige Name von Hazrat Ar-Jafar als Ar-Jafar bin Huzaima beschrieben. Gemäß Alama ibn Asir hieß sein Vater Harsama. Er war für seine Strategien im Krieg gegen die Gegner bekannt. Hazrat Abu Bakr anhu hat für die Unterstützung dieser beiden Hazrat Ikrama bin Abu Jahl losgesandt. Bei der Erwähnung der Schlacht von Yamama und Musalma Kazab wurde bereits beschrieben, dass als Hazrat Abu Bakr anhu Hazrat Ikrima für die Beendigung des Aufruhrs, der Aufruhr der Abtrünnigen und Aufständigen losgesandt hat und Shahrabil bin Hassana für die Unterstützung gesandt hat. So hat der Ikrama angewiesen, den Gegner von der Ankunft von Shrahbil nicht anzugreifen. Er hat indes ohne zu warten den Angriff begonnen und als Ergebnis eine Niederlage erleiden müssen. Hazrat Abu Bakr anhu wurde wütend und hat ihn angewiesen, nach Oman zu gehen. Gemäß der Anweisung von Hazrat Abu Bakr anhu ist Ikrama mit seiner Armee nach Oman hinter Ar-Jafar und Huzaifa gezogen. Bevor die beiden Oman erreichten, traf Ikrima beide vor Oman an einem Ort namens Rijam. Er hat dann die Botschaft an Jaifar und seinen Bruder Abbad entsandt. In den Geschichtsbüchern wie Kamil ibn Asir wird sein Name Ayaz genannt. Rijam ist in Oman eine lange Gebirgskette.
Nach dem Erhalt der Botschaft der Generäle der Muslime sind Jafar und Abad aus ihren Unterkünften herausgekommen. Sie hatten sich davor versteckt, nachdem der Anspruch auf Prophetentum erhoben wurde und eine Armee organisiert wurde. Seine Stärke hatte zugenommen. Sie kamen nun aus ihren Rückzugsorten und haben in Sohar Halt gemacht. Sie sandten an Huzaifa und Al-Jafar die Nachricht, dass alle nun zu ihnen kommen sollen. Sohar ist ebenfalls ein Ort im Gebirge. Darüber heißt es, dass dort ein Markt von Nomaden stattgefunden hat, welches zu Beginn von Rajab für 5 Nächte organisiert wurde. Die Armee der Muslime hat sich nun in Sohar versammelt. Die umliegenden Gebiete wurden von den Abtrünnigen bereinigt. Laqit bin Malik hat die Nachricht der Armee der Muslime erhalten. Er kam daraufhin mit seiner Armee für den Kampf und hat sich am Ort Daba gezeigt. Er hat Frauen, Kinder und das Vermögen zurückgelassen, damit er im Gefecht Stärke erfährt. Daba war ein Ort in dieser Gegend und eine Handelsstadt. Die Generäle der Muslime haben den Oberhäuptern von Laqit Briefe geschrieben. Dabei begann sie mit dem Oberhaupt des Stammes Banu Juzayd. Als Antwort wurden den Zuständigen der Muslime auch Briefe geschrieben. Das Resultat schlussendlich war, dass die Oberhäupter, die Gefährten von Laqit waren, sich von ihm distanzierten und sich den Muslimen anschlossen. Genau an diesem Ort, Daba, fand gegen das Heer von Laqit die Schlacht von Ramsan statt. Anfangs war Laqit stärker. Es schien sogar so, als würden die Muslime verlieren. Jedoch zeigte Allah seine Gnade und sandte in dieser schwierigen Zeit Hilfe. Verschiedene Völker aus Bahrain und Banu Abdul Qais kamen mit großer Hilfe. So wurden sie in ihrer Stärke gekräftigt. Sie rückten vor und griffen mit einem schweren Angriff auf das Heer von Laqit. Dadurch wurden ihre Füße weich und sie versuchten zu fliehen. Die Muslime verfolgten sie und töteten von ihnen 10.000. Frauen und Kinder wurden in Gefangenschaft genommen. Kriegsbeute und Gut wurden eingenommen. Der 5. Teil wurde durch Al-Fajr und Hazrat Abu Bakr anhu gesandt. Damit wurde dieses Unheil auch in Oman beendet und die muslimische Regierung wurde erneut etabliert. Nach dem Krieg blieb Huzaifa in Oman. Er war damit beschäftigt, die Situation vor Ort zu regulieren, sowie den Frieden und die Sicherheit zu etablieren. Al-Fajr ging mit der Kriegsbeute nach Medina, so wie es bereits erwähnt wurde. Hazrat Ikrima ging mit seinem Heer los, um die Rebellion von Mahrawa zu beenden. Über die Anstrengung von Hazrat Ikrima gegen die abtrünnigen Rebellen steht geschrieben: Hazrat Abu Bakr anhu überreichte Hazrat Ikrima eine Flagge und gab ihm den Befehl, Musalma entgegenzutreten. Hazrat Abu Bakr anhu sandte Ikrima nach Yamama und Musalma zu bekämpfen. Auf ihn folgend sandte er anhu auch Shurhabil bin Hassana nach Yamama. Hazrat Abu Bakr anhu verwendete für beide den Namen Yamama. Jedoch wurde Ikrima gesagt, dass er nicht angreifen soll, bis Shurhabil nicht eintrifft. Jedoch eilte Ikrima dazu, wie bereits erwähnt wurde. Er griff den Feind an, noch bevor Shurhabil eintraf. Musalma bedrängte ihn nach hinten, weshalb er sich zurückzog. Als Shrabil bin Hassana davon erfuhr, blieb er dort stehen, wo er war. Hazrat Abu Bakr anhu schrieb an Shrabil, dass er in der Nähe von Yamama bleiben soll, bis er eine weitere Anweisung von ihm erhält. Hazrat Abu Bakr anhu schrieb an Hazrat Ikrima: Ich möchte von nun an weder dein Gesicht noch etwas von dir hören. Dies wurde bereits erwähnt. Es sei denn, du erledigst eine großartige Aufgabe. Leiste eine außergewöhnliche Arbeit. Dann kannst du dich wieder vor mir zeigen. Dann sagte er weiter: Geh nach Oman und bekämpfe die Bewohner Omans. Hilf Huzaifa und Al-Fajr. Wie bereits erwähnt wurde, Oman war ein Gebiet von Persien.
in dem die heutigen östlichen Gebiete Arabiens beteiligt waren. Hier weilte der Götzenstamm Asad und weitere Stämme, die Feueranbeter waren. Maskat, Sohaj und Dabar waren von dort. Er, Riziyat al-Anhu, sagte auch, jeder von euch soll der Anführer seiner Reiter bleiben. Huzaifa wird euer Anführer bleiben, solange ihr im Gebiet unter der Leitung von Huzaifa bleibt. Wenn ihr fertig seid, dann zieht weiter nach Mahra. Von dort aus weiter nach Jemen. Bleibt dort mit Muhajir bin Abu Umayya bis zur Aktion zwischen Jemen und Hazar-Maut. Und bekämpft jene aus Oman und Jemen, die abtrünnig wurden. Und es soll über eure Leistung im Krieg informiert werden. Das waren die Anweisungen von Hazrat Abu Bakr Raziyallahu anhu. Vor der Abreise von Ikrima ging Huzaifa bin Mihsan gemäß der Anweisung von Hazrat Abu Bakr Raziyallahu anhu nach Ghalfani, Oman, Arfaja, um gegen die Abtrünnigen zu kämpfen. Gemäß dem Befehl von Hazrat Abu Bakr Raziyallahu anhu ging Ikrima mit seinem Heer nach Arfaja, hinter Huzaifa. Noch bevor sie im Oman ankamen, traf Ikrima auf ihn. Zuvor gab Hazrat Abu Bakr Raziyallahu anhu beiden die strenge Anweisung, dass nachdem sie im Oman fertig sind, gemäß dem Wissen von Ikrima handeln sollen, egal ob er sie mit sich nimmt oder ihnen befehlt, in Oman zu bleiben. Wie bereits erwähnt wurde, als die drei Anführer sich an einem Ort nahe Oman, Rija'am, trafen, sandten sie ihre Botschafter nach Jaifar und Abad. Als auf der anderen Seite Laqit davon erfuhr, dass ihre Truppen da sind, versammelte er seine Gemeinden und verschanzte sich in Dabar. Jaifar und Abad kamen auch aus ihren Unterkünften heraus. Sie hielten in Sohaj an. Er sandte eine Botschaft an Huzaifa, Ar-Jafar und Ikrima, dass ihr alle zu uns kommen sollt. Wie bereits schon erwähnt wurde, versammelten sich alle bei ihnen beiden in Sohaj und die jeweiligen Orte von den Abtrünnigen wurden bereinigt. Soweit, dass sie in ihren jeweiligen Ortschaften mit jedem Frieden schlossen. Die Anführer sandten Briefe an die Befehlshaber von Laqit. Sie begannen mit den Befehlshabern von Banu Judaid. Als Antwort darauf schrieben die Befehlshaber auch Briefe an die Muslime. Dadurch entfernten sich die Befehlshaber von Laqit. Danach folgte eine intensive Auseinandersetzung zwischen den Muslimen und Laqit. Die Einzelheiten wurden bereits erwähnt. Nach der Schlacht verständigten sich Ikrima und Huzaifa darauf, dass Huzaifa in Oman bleiben sollte und sich um örtliche Angelegenheiten zu kümmern und den Menschen Frieden gewähren sollte. Hazrat Ikrima schloss sich den großen muslimischen Truppen an, um gegen die Götzendiener zu kämpfen. Er begann den Kampf gegen das Volk Mahra. Über den Kampf von Hazrat Ikrima gegen das Volk von Mahra heißt es: Nach der Schlacht gegen die Apostaten in Oman ging Hazrat Ikrima nach Najat, um dort gegen das Volk Mahra zu kämpfen. Es heißt, dass er dafür um Unterstützung bei den Bewohnern von Oman und den umliegenden Gebieten bat. Er marschierte, bis er beim Volk Mahra ankam. In seiner Truppe waren viele unterschiedliche Völker vertreten. Er attackierte das Volk Mahra und die umliegenden Völker. Das Volk Mahra war in zwei Gruppen aufgeteilt. Eine Gruppe war an der Stelle Jarut unter der Führung von Shachrid stationiert. Die andere Gruppe war in Najat unter der Führung von jemandem aus dem Volk der Banu Maharib namens Musawwa stationiert. Das Volk Mahra gehorchte eben diesem Führer, außer Shachrid und seinen Leuten. Beide Führer waren zerstritten und riefen die Menschen jeweils zu sich.
Die Truppen beider Führer wollten den Sieg für ihren Führer erringen. Das war die Sache, wodurch Allah den Muslimen half. Sie stärkte und den Gegner schwächte. Als Hazrat Ikrama Shachrid und seine wenigen Leute sah, lud er ihn ein, den Islam anzunehmen. Shachrid nahm schon beim ersten Versuch diese Einladung an, so hat Allah Musawwa noch mehr geschwächt. Dann lud Hazrat Ikrama auch Musawwa dazu ein, den Islam anzunehmen und den Unglauben zu verlassen. Doch die große Anzahl an Menschen, die bei ihm waren, täuschte ihn. Dadurch, dass Shachrid den Islam angenommen hatte, entfernte sich Musawwa noch mehr von ihm. Hazrat Ikrama näherte sich Musawwa und auch Shachrid war mit ihm. Sie beiden kämpften in Najat gegen Musawwa und es folgte eine sehr intensive Schlacht. Allah besiegte die rebellierenden Gegner und tötete deren Führer. Die Muslime ergriffen jene Gegner, die versuchten zu entkommen und töteten viele von ihnen. Viele wurden auch festgenommen und in der Kriegsbeute fanden sich 2000 Kamelstuten aus hervorragender Rasse. Hazrat Ikrama teilt die Kriegsbeute in 5 Teilen auf. Er entsandte Shachrid mit dem Khums von Hazrat Abu Bakr anhu. Die restlichen 4 Teile wurden unter den Muslimen aufgeteilt. Dadurch wurde die Truppe von Hazrat Ikrama noch stärker. Hazrat Ikrama blieb dort und ließ alle Menschen versammeln. Sie alle nahmen den Islam an. Hazrat Ikrama ließ diesen positiven Ausgang der Schlacht über den Botschafter Saib an Hazrat Abu Bakr herantragen. Dann wird weiter über den Vorzug von Hazrat Ikrama nach Jemen berichtet. Hazrat Abu Bakr hat in seinem Brief, wie bereits erwähnt, Hazrat Ikrama angewiesen, nach der Schlacht von Mahra nach Jemen zu marschieren. In den Gefechten von Jemen und Hazarmaut sollte er mit Hazrat Hajir bin Umayya bleiben. Jene, die in Jemen und Oman abtrünnig geworden sind, sollten bekämpft werden. Hazrat Ikrama ging gemäß der Anweisung von Hazrat Abu Bakr nach der Schlacht von Mahra nach Jemen, bis er Abian erreichte. Abian ist ein Ort in Jemen. Mit ihm war eine große Truppe, in der viele Menschen des Volkes Mahra dabei waren. Hazrat Ikrama weilte nur im Süden von Jemen. Dort kämpfte er gegen die Völker Nekha und Hemir, weshalb sich die Möglichkeit, gen Norden zu marschieren, nicht ergab. Nachdem Hazrat Ikrama jene Menschen aus dem Volk von Nekra ergriff, die versuchten zu flüchten, versammelte er die Menschen und fragte sie nach ihrer Meinung zum Islam. Sie sagten, auch in Zeiten der Jahiliya waren wir religiös. Wir attackierten uns nicht gegenseitig. In welchem Zustand könnten wir denn sein, wenn in jene Religion eintreten, über dessen Exzellenz und Erhabenheit wir bereits informiert sind? Die Liebe des Islams war in den Herzen eingepflanzt. Hazrat Ikrama ging dieser Sache nach, um zu verstehen, ob sie dies aus Angst sagen oder wirklich sich in den Islam verliebt haben. Und tatsächlich entsprach dies der Wahrheit. Die Mehrheit des Volkes blieb standhaft im Islam, wohingegen einige wenige die Flucht ergriffen. So hat Hazrat Ikrama die Völker Nacha und Hemir der Apostasie freigesprochen. Er blieb dort und versammelte die Menschen um sich. Die Ankunft von Hazrat Ikrama in Abian beeinflusste Aswad Ansi und seine Leute immens. Die Führung war in den Händen von Qais bin Makshu und Amr bin Wadi Qarib. Nach der Flucht aus Sanaa drehte Qais einige Runden in Sanaa und Amr bin Wadi Qarib schloss sich
einer verbündeten Partei von Aswad Ansi an. Doch als Hazrat Ikrama radiallahu anhu in Abyan ankam, schloss sich Qais und Amr bin Wadi Karib zusammen. Um gegen ihn zu kämpfen. Doch in kurzer Zeit fanden sich beide wieder uneins vor. Aber schnell gab es Uneinigkeit zwischen beiden und beide haben sich voneinander getrennt. Nachdem Hazrat Ikrama vom Westen her gekommen war, um die Abtrünnigen in Lahaj zu zerschlagen, eine wichtige Rolle gespielt. Neben Jemen war der Stamm Ginda ansässig, welcher in der Ortschaft von Hazrat Maud war. Der Kollektor von diesem Ort war Hazrat Labib bin Amir. Er hat bezüglich dem Zakat Strenge gezeigt und dadurch brach eine Revolte gegen ihn aus. So sind Hazrat Ikrama und Hazrat Hajar bin Abu Umayya beide ihm zu Hilfe geeilt. Die Einzelheiten dazu werden in Bezug von Hazrat Hajar bin Umayya erwähnt werden. Nun hat Hazrat Ikrama nach der Mission mit den Abtrünnigen Vorbereitungen getroffen, um nach Medina zurückzukehren. So ist dann mit diesen die Tochter von Hazrat Numra bin Jon gewesen, welche er während des Krieges geheiratet hat. Obwohl er schon wusste, dass aufgrund der Hochzeit mit der Tochter von Tamim und Mujah Hazrat Abu Bakr Sadiq radiallahu anhu über Hazrat Khalid bin Walid radiallahu anhu sehr zornig war, so wurde dies schon in der vorherigen Freitagsansprache ausführlich erwähnt. Trotzdem hat er sie geheiratet, als Hazrat Ikrama. Also Hazrat Ikrama hat diese geheiratet. Daraufhin haben viele Leute aus der Armee von Hazrat Ikrama sich von ihm getrennt. Diese Angelegenheit wurde Hazrat Muhajir vorgelegt. Aber auch dieser konnte keine Entscheidung fällen. Und er hat all diesen Angelegenheiten an Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu geschrieben und seine Meinung eingeholt. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu schrieb, Ikrama hat mit seiner Heirat keine unangebrachte Sache getan. Leute, die wütend waren, so wurden diese zwar beruhigt, aber für einige Leute war der Umstand des Unbehagens dieser und wurde auch dieser erwähnt, dass einige Menschen, die wegen Hazrat Ikrama wütend waren, dass Nu'man bin Jaun einmal vor den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm tretend darum gebeten hat, dass der heilige Prophet seine Tochter in seiner Ehe aufnehmen soll. Aber der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, hatte abgelehnt. Und er hatte die Tochter mit ihrem Vater zusammen zurückgeschickt. Weil der Prophet dieses Mädchen abgelehnt hatte, war deshalb der Gedanke von einem Teil der Armee Ikramas, dass nach dem Beispiel des heiligen Propheten handelnd auch Hazrat Ikrama nicht dieses Mädchen heiraten sollte. Aber Hazrat Abu Bakr Sadiq radiallahu anhu hat dieses Argument nicht akzeptiert. Er sagte, das ist komplett falsch und er hat die Eheschließung von Hazrat Ikrama legitimiert. Hazrat Ikrama kam mit seiner Frau nach Medina zurück und auch der Teil von der Truppe, welcher gegen ihn wütend geworden war, der hatte sich erneut mit diesem getroffen. Asma bin Nu'man bin Jaun, das erwähnte Mädchen, so ist ihre kurze Vorstellung diese, dass die Frau, welche Hazrat Ikrama geheiratet hat, in Bukhari und anderen Hadithbüchern über diese einige Überlieferungen erwähnt worden. Die Frau, deren Nikah mit dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm stattfand, so hat sie vor der Rukhsati eine solche Tat getan, dass der heilige Prophet diese Frau zurück zu ihrem Stamm geschickt hat. Einige haben ihre Hochzeit mit Hajar bin Umayya erwähnt. So hat Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu die Einzelheiten von dieser Begebenheit erwähnt. Als Arabien erobert wurde und der Islam sich ausgebreitet hat, so hat eine Frau vom Stamme Ginda, die Asma oder Umayya hieß und welche auch Jaunia oder Bintul Jaun genannt wurde, so ist ihr Bruder Luqman von seinem Volk aus dem heiligen Propheten als Delegierte erschienen. Und an dieser Stelle hat er auch diesen Wunsch geäußert, dass seine Schwester mit dem heiligen Propheten verheiratet wird. Und dann hat er persönlich den heiligen Propheten gebeten, seine Schwester, die bereits mit einem Verwandten verheiratet war, nun verwitwet ist, sehr hübsch und fähig ist. Bitte heiraten Sie diese. Weil der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die Einheit
der arabischen Stämme beabsichtigte, hat er seinen Antrag angenommen. Und er sagte, über 12,5 Ukiya Silber soll das Nikah verlesen werden. Dieser sagte, O Prophet Allahs, wir sind angesehene Menschen, die Morgengabe ist gering. Er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte, ich habe nie mehr Morgengabe für meine Töchter oder Frauen festgelegt. Als er einverstanden war, so wurde dann das Nikah verlesen. Und er hat den heiligen Propheten, Frieden und Segen Allah sein auf ihn, darum gebeten, dass er jemanden entsenden soll, um seine Frau zu holen. Der heilige Prophet hat Abu Usaid diese Aufgabe übertragen. So ist er dann dorthin gegangen. Jonia hat ihn dann zu sich nach Hause gerufen. So hat dann Hazrat Abu Usaid gesagt, dass das Gebot des Hijab über die Frauen des heiligen Propheten herabgesendet wurde. Daraufhin hat er nach anderen Anweisungen gefragt, welcher er, Friede und Segen Allah sein auf ihm genannt hatte, und er hat sie auf das Kamel gesetzt und sie dann nach Medina gebracht. Und in einem Haus, welches von Dattelpalmen umgeben war, abgesetzt. Zusätzlich hatten seine Verwandten eine Nährmutter mit ihr gesandt. Hazrat Muslim Maud Anhu schreibt, so wie auch in unserem Land die wohlhabenden Menschen einen vertrauten Diener mitsenden, damit jenes Mädchen keine Schwierigkeiten hat. Weil diese Frau als schön bekannt war und weil auch so die Frauen gerne eine Braut sehen wollten, so sind diese dann von Medina los, um diese Frau zu sehen. Und gemäß der Aussage jener Frau hat eine Frau ihr beigebracht, dass am ersten Tag der Einfluss gezeigt werden sollte. Wenn der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, nun zu dir kommt, dann sage ihm, ich suche vor ihnen Zuflucht bei Allah. Daraufhin wird er dir noch mehr Zuneigung zeigen. Wenn die Worte der Frau nicht erfunden worden sind, also die verheiratet wurde, dann ist es keine Verwunderung, dass ein Heuchler durch seine Frau oder einen anderen Verwandten diesen Streich gespielt hat. Dass solch ein Satz gesagt werden soll, als nun die Nachricht ihrer Ankunft des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, erreicht hatte, so ist er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, zu diesem Haus gegangen, welches für sie festgelegt wurde. In der Überlieferung heißt es, die Übersetzung davon lautet, dass als der heilige Prophet zu ihr gegangen ist, so hat er zu ihr gesagt, übergebe mir dein Selbst. Sie gab zur Antwort, gibt sich denn eine Königin auch den normalgebürtigen Menschen hin? Gott bewahre. Sie hat sich als eine große Person gezeigt. Abu Usaid sagte daraufhin, hat der heilige Prophet aufgrund dieses Gedankens, dass sie wegen der Fremdheit Angst hat, um sie zu beruhigen, seine Hand auf sie gelegt. Er hat seine Hand gerade auf sie gelegt, dass sie diesen unwürdigen und unverständlichen Satz gesagt hat. Ich suche Zuflucht bei Allah. Weil der Prophet, wenn der den Namen Gottes gerufen wird, von der Erhabenheit und der Ehre Gottes erfüllt wird, so hat er sofort auf diesen Satz hingesagt. Du hast im Namen eines großen Wesens gesprochen und seine Zuflucht erbeten, welcher große Zuflucht gewährt hat. Daher werde ich deine Bitte erfüllen. So ist er in diesem Moment nach draußen gegangen und er sagte, O Abu Usaid, gebe diese 2 Tücher und bringe diese zu ihrem Verwandten. So hat er angewiesen, ihr aus der Morgengabe 2 Tücher aus Ras zu geben. Das waren 2 lange, weiße, schöne Baumwollentücher, damit der Befehl des Koran erfüllt wird. Und vergesst nicht, einander Gutes zu tun, welches über solche Frauen ist, welche ohne Beischlaf die Trennung ausgesprochen wird. Er hat sie dann zurückgeschickt. Abu Usaid hat diese nach Hause gebracht. Den Leuten ihres Stammes war diese Sache Die Leute ihres Stammes waren sehr schockiert und diese haben sie getadelt. Doch sie antwortete immer wieder, dass dies ihre Unglückseligkeit sei. Und manchmal sagte sie auch, dass sie dazu angestiftet wurde. Es wurde ihr gesagt, dass wenn der heilige Prophet zu ihr käme, dann soll sie sich von ihm distanzieren und ihm gegenüber Hass äußern. So würde sie Überhand über ihn gewinnen. Es ist nicht klar, ob genau dies der Grund war,
oder ein anderer. Jedenfalls äußert sie Hass und der heilige Prophet trennte sich von ihr und schickte sie fort. Dies habe ich bereits vorgetragen bei der Erwähnung eines Gefährten, bei der von Hazrat Uzayd Raziyat al-Anhu. Jedenfalls Hazrat Ikrama Raziyat al-Anhu kehrte von Kinder Hazarmaut über Jemen und Mekka zurück. Als er Raziyat al-Anhu in Medina ankam, befahl Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu ihm, Khalid bin Said zu Hilfe zu gehen. Hazrat Ikrama Raziyat al-Anhu hatte sein Heer, das an den Schlachten gegen Apostaten teilnahm, entlassen. Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu stellte ihm stattdessen ein anderes Heer bereit. Ikrama Raziyat al-Anhu hat ihnen freigegeben, da sie sehr erschöpft waren und große Expeditionen durchgeführt hatten. Jedenfalls bereitete Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu ein zweites Heer vor und befahl, dass dieses unter der Anführung von Ikrama Raziyat al-Anhu nach Syrien aufbrechen soll. Welche herausragende Taten Hazrat Ikrama Raziyat al-Anhu dort erbrachte und wie er den Märtyrertod erlangte, dessen Einzelheiten werde ich inshallah in der Erwähnung der syrischen Schlachten vortragen. Dann das 5. Unternehmen war das Vorgehen Hazrat Shrabil bin Hassana Raziyat al-Anhu gegen die abtrünnigen Rebellen. Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu schickte Hazrat Ikrama Raziyat al-Anhu zu Musalma in die Gegend von Yamama und schickte ihm Raziyat al-Anhu auch Hazrat Shrabil bin Hassana nach Yamama nach. Kurz zur Person von Hazrat Shrabil bin Hassana Raziyat al-Anhu. Hazrat Shrabil bin Hassana Raziyat al-Anhu, sein Vater hieß Abdullah bin Mutta und seine Mutter Hassana. Manche Leute nennen ihn Gindi vom Stamm Ginda und manche Tamimi vom Stamm Banu Tamim. Shrabil Raziyat al-Anhus Vater verstarb bereits in seiner Kindheit und er wurde nach dem Namen seiner Mutter Hassana Shrabil bin Hassana gerufen. Hazrat Shrabil gehörte zu den ersten Muslimen. Er, Raziyat al-Anhu, wanderte zusammen mit seinen Brüdern nach Al-Habas, heute Äthiopien, aus. Als er, Raziyat al-Anhu, von Al-Habash zurückkehrte, ließ er sich in Medina in den Häusern des Stammes Banu Zuraik nieder. Er, Raziyat al-Anhu, gehörte zu den berühmtesten Anführern während der Khilafat Rashida. Im 18. Jahr nach der Hijra, im Alter von 67 Jahren, erlag er der Pest. Jedenfalls, wie bereits erwähnt wurde, übereilte sich Hazrat Ikrama Raziyat al-Anhu trotz der Anordnung von Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu, dass er nicht vor der Ankunft von Hazrat Shrabil Raziyat al-Anhu angreifen soll und griff schon vor dessen Ankunft Musalma an, damit er die Lorbeeren des Siegs trüge. Doch Musalma drängte ihn zurück und als Hazrat Ikrama Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu über diese Niederlage informierte, wie bereits erwähnt wurde, schrieb Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu ihm daraufhin einen mahnenden Brief und sagte ihm, dass er nicht mit diesem Flecken der Niederlage nach Medina zurückkehren soll. Nicht, dass sich unter den hiesigen Leuten Abneigung breit macht. Und er, Raziyat al-Anhu, befahl ihm, nach Oman zu reisen. Hazrat Shrabil bin Hassana war gerade noch auf dem Weg, als ihn die Nachricht über die Niederlage von Hazrat Ikrama erteilte. Er stoppte den Vormarsch und schickte für neue Anweisungen einen Brief an Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu. Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu schrieb, dass er dort verbleiben soll, wo er gerade sei. Hazrat Abu Bakr schrieb Shrabil Raziyat al-Anhu, dass er sich in der Nähe von Al-Yamama niederlassen soll, bis er eine neue Anweisung von ihm erhielt. Und er solle nicht die Person, also Musalma, für die er ausgesandt wurde, aktuell bekämpfen. Als Hazrat Abu Bakr Raziyat al-Anhu dann Hazrat Khalid bin Walid mit der Unternehmung in Al-Yamama beauftragte, befahl er Hazrat Shrabil bin Hassana, dass wenn Khalid bin Walid auf ihn träfe und er mit gutem Ende die Unternehmung von Al-Yamama beende, dann zum Stamm Quda'a aufbrechen sollte und sich Hazrat Amr bin As anschließen, die Rebellen von Quda'a bekämpfen sollte, die den Islam ablehnten bzw. ihn anfeinden. Es geht nicht nur um die Ablehnung, sondern auch die Anfeindung.
Die Qudaa waren auch ein berühmter Stamm Arabiens, der von Medina 10 Manzil von Wa'adul Qura westlich von Madain Saleh angesiedelt war. Jedenfalls, entsprechend der Anweisung von Hazrat Abu Bakr Siddiq anhu, blieb Hazrat Shrabil mit seinem Heer dort. Doch Musalma griff sie mit seinem Heer an. Dies erwähnend schreibt ein Autor, Hazrat Khalid bin Walid anhu war gerade noch auf dem Weg nach Yamama, als Musalmas Heer das Heer von Hazrat Shrabil anhu angriff und es zurückdrängte. Einige Geschichtsschreiber schreiben, dass Hazrat Shrabil der gleiche Fehler unterlief, wie vor ihm seinen Vorgänger Hazrat Ikrama. Also, dass er aus Eifer, um den alleinigen Sieg über Musalma zu erlangen, vormarschiert war. Doch auch er musste eine Niederlage einstecken und zurücktreten. Doch so verlief das Ereignis nicht. Im Gegenteil, das Heer von Yamama selbst rückte vor, mit dem Gedanken, dass Hazrat Shrabil mit Hazrat Khalid zusammen ihnen Leid zufügen würde. Und daher griff das Heer von Musalma an und war erfolgreich. Darin, das Heer zu besiegen und zurückzudrängen. Egal welcher Handlungsablauf stattgefunden hat, doch das Ergebnis war eben dieses, dass Hazrat Shrabil anhu mit seinem Heer zurücktrat. Als er anhu bei Hazrat Khalid bin Walid ankam und ihm über das gesamte Geschehen und die Situation erzählt wurde, tadelte er Hazrat Shrabil anhu. Hazrat Khalid anhu war der Meinung, dass wenn man nicht die volle Kraft hatte, dem Feind entgegenzutreten, dann sollte ein Angriff vermieden werden, solange nicht die angeforderte Unterstützung ankommt. Statt trotz mangelnder Kraft mit dem Feind einen Kampf zu beginnen und im Zuge dessen eine Niederlage einzustecken. Jedenfalls nahm Hazrat Shrabil zusammen mit Hazrat Khalid bin Walid an der Schlacht teil. Hazrat Khalid bin Walid ernannte Hazrat Shrabil zur Aufsicht über das vormarschierende Heer. Er wurde zum Anführer des vorderen Teils der Armee. Die linke und rechte Armeereihe wurde mit Zaid bin Khattab und Abu Huzaifa bin Utba bin Rabia zu Anführern ernannt. Nach der Schlacht von Yamama, entsprechend der Anweisung von Hazrat Abu Bakr anhu, vereinigte Hazrat Shrabil anhu sich gegen die Rebellen des Stammes Banu Qudaa mit Hazrat Amr bin As. So ist geschrieben, dass Hazrat Shrabil und Hazrat Amr bin As begannen, die abtrünnigen Rebellen der Qudaa anzugreifen. Hazrat Amr ibn al-As griff die Stämme Saad und Barik an und Hazrat Shrabil griff den Stamm Kalb und die ihm untergeordneten Stämme an. Der 6. Feldzug war der Feldzug von Hazrat Amr bin al-As gegen abtrünnige Rebellen. Hazrat Abu Bakr anhu hat Hazrat Amr ibn al-As eine Flagge gegeben und ihm den Befehl erteilt, für den Antritt gegen die 3 Stämme Qudaa, al-Wadia und al-Harith aufzubrechen. Qudaa ist auch ein bekannter Stamm Arabiens, welches eine 10-Tage-Reise von Medina entfernt bis Wadi al-Qura, dann westlich von Medina Saleh liegt. Die Vorstellung von Hazrat Amr ibn al-As lautet wie folgt. Sein Name war Amr Kunit Abdullah bin Abdullah oder für einige Abu Muhammad. Sein Vater hieß al-As ibn Wail, seine Mutter al-Nabiga bint Harmala. Laut seiner Überlieferung lautet der wahre Name seiner Mutter Salma al-Nabiga, war ihr Beiname. Hazrat Amr bin al-As nahm 8 Jahre nach der Hijra, 6 Monate vor der Eroberung Mekkas, den Islam an. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, er nannte ihn 8 Jahre nach der Hijra zum Kommandeur Omans und er verblieb bis zum Tode des heiligen Propheten auf diesem Posten. Danach nahm er an der Eroberung Syriens teil und war während der Khalifat von Hazrat Umar anhu der Befehlshaber Palästinas. Zu seinen großartigen Leistungen gehört auch die Eroberung Ägyptens. Nach der Eroberung Ägyptens machte Hazrat Umar anhu ihn zum Befehlshaber Ägyptens. Während der Khilafat von Hazrat Usman anhu wurde er von der Herrschaft über Ägypten abgesetzt und setzte sich in Palästina zur Ruhe. Kommandeur Muawiyah machte ihn erneut zum Befehlshaber Ägyptens und er blieb bis zum Tod in diesem Dienst eingesetzt. Es wird gesagt, dass er 48 Jahre nach der Hijra verstarb. Laut einigen verstarb er 47 Jahre nach der Hijra.
Einige sagen 48 Jahre, andere sagen auch 51 Jahre nach der Hijra, aber gemäß verbreiteter Meinung wird sein Tod als 48 Jahre nach der Hijra bestätigt. Hazrat Amr bin al-As war ein sehr eloquenter und wortgewandter Prediger. Er war ein Weiser mit starken Worten, Politiker und Kommandant. Der heilige Prophet pflegte ihm bei militärischen Feldzügen zu unterstützen. Die Amr ibn al-As, sein Sohn Abdullah und Abdullah umfassende Familie wurde als feinste Familie bezeichnet. Ein Schriftsteller schreibt, die 11 Herrschaftsgebiete, die Hazrat Abu Bakr geschaffen hatte, eines aus diesen Gebieten war auch für Amr ibn al-As. Er übergab ihm die Aufgabe, die Abtrünnigen in Qudaa zu bekämpfen, denn er hatte bereits zu den Lebzeiten des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, in Dahtas Salasil Krieg mit dem Stamm Qudaa bekämpft und war mit allen Zuständen und allen Wegen dieses Stammes vertraut. Der heilige Prophet hat Hazrat Amr ibn al-As 8 Jahre nach der Hijra im Monat Dhul Hajj mit einem Brief der Predigt an 2 adlige Omans, Jaifar und Abad bin Bisran, Söhne von al-Julanda, losgeschickt. Diese Gesandtschaft war äußerst erfolgreich und die Bewohner Omans nahmen auf der Hand von Hazrat Amr ibn al-As den Islam an. Der heilige Prophet bestimmte ihn als Ausdruck seiner Freude direkt in Oman für die Aufgabe der Einnahme von der islamischen Steuer. Er war noch in Oman stationiert, als er durch einen Brief von Hazrat Abu Bakr die Nachricht des Todes des heiligen Propheten erhielt. Nach seinem Ableben wurden die meisten Stämme Arabiens abtrünnig. Für ihr Niederschlagen rief er Amr ibn al-As aus Oman und dieser bekam den Befehl von Hazrat Abu Bakr befolgend nach Medina. Als Hazrat Abu Bakr für die Zügelung der Rebellion, der Abtrünnigkeit und des Landesverrats 11 Herrschaftsgebiete bestimmt hatte, hatte Hazrat Abu Bakr Hazrat Shrabil ibn Hassana befohlen: Wenn du mit dem Kriegszug Yamamas gehörig abgeschlossen hast, wende dich zum Stamm Qudaa und erkunde dich zusammen mit Amr ibn al-As über die Lage der Rebellen, die sich weigern, den Islam anzunehmen und für seine Entgegnung vorbereitet sind. So begann Amr ibn al-As und Hazrat Shrabil ibn Hassana gemeinsam mit den Vorgang gegen die Rebellen von Banu Qurda und begannen ihre Häuser zu durchsuchen. Als Erläuterung dessen schreibt ein Schriftsteller, Banu Qurda waren nicht aus eigenem Willen in den Islam eingetreten, sondern sie hatten, wie verschiedene Stämme, aus Furcht oder Gier nach Geld und Macht den Islam angenommen. Und ihre Herzen waren frei von der Liebe zum Islam. Sobald sie dann nach dem Ableben des heiligen Propheten die Schwäche der Muslime sahen, weigerten sie sich, das Zakat zu zahlen. Sobald er den Befehl des Khilafat erhielt, brach Amr ibn al-As mit seinen Truppen auf und demselben Weg nach Judham auf, den er zuvor gegangen war. Dort angekommen sah er, dass Banu Qurda für den Krieg vollkommen vorbereitet sind. Der Kampf begann, es folgten heftige Schlachten. Wie zuvor musste Qurda auch dieses Mal die Niederlage erleiden und Hazrat Amr ibn al-As kam nach dem Einnehmen des Zakat und ihrer erneuten Unterwerfung zum Islam siegreich zurück nach Medina. Die Erwähnung der weiteren Kriegszüge wird inshallah zukünftig erfolgen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر